So Leute, es ist Donnerstag und am Freitag geht es ja schon wieder zu dem Herrn Lob Lorenz. Da müssen wir natürlich noch ein bisschen was vorbereiten hier. Oh Junge, für einen Dreiviertel Tank Diesel. Ah, was ist denn? Hallo, hallo. Eiii, geil. Benzin. Ja, geil. Ränder. Jetzt sind wir auch wieder versorgt für's Wochenende. Dessert. Die Stahlrims sind am Scheine, ich würde gerne Geschlechtsverkehr mit diesen geilen Rostschlecken ausüben. Der Hammer. Ich gönne mir jetzt erstmal hier einen kleinen Red Bull, Papa war nämlich gerade am Einkaufen. Ich habe genug Wichstücher besorgt, sollte reichen. Healthy Lifestyle Kühlschrank vollgemacht. Geil. Ah, Rich Lester. Ah, Rich Lester. Ja! Ja. Ja! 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 Oh yeah! Schwinging out these images, traveling these distances Just so I can win it, bitch And they feeling it, I just keep on dealing it Jackpot stealing it, haven't hit the ceiling, yeah, yeah It's the chronicle, making it like a popsicle Everything is comical, nothing, nothing's logical, yeah Biological, maybe diabolical They say psychological, that don't mean I'ma stop it, no Economical, thinking technological Looking philosophical, drinking like an animal And writing shit is flammable, writing shit is tangible Writing hits like Dan that flow, they eat them up like cannibals Sweep just like a fighter, I'ma spit just like a saffa You can call me MacGyver, cause I'm winning, spit the fire I'm making this, I ain't tired, it's like I'm re-inspired Man, this caffeine got me wired, I'm gon' take what I desire If you whip us, then you hire, against us, then you fire Dedication is required, as I'm rising up, get higher Man, the fuel is getting nicer, like a girl, oh man, I like her Always felt like an outsider, now my reach is getting wider I hit him with a little bit of this, and a little bit of that And a little bit of tricks, and a little bit of tracks Said I wanna get a little bit of in the middle When he hit him with a little jingle, like a baseball bat She wanna mingle, this and that She said she's single, I said that Send those signals here and that She said that she loves my check, I need it And she fogged yo, I love my condo Take it off pronto, assisted like I'm Rondo Baby Congo, encore bravo Hold you like a taco, I blast up her palio And I'm nasty, can't get nothing past me Dirty like the backseat, got a question ask me Everlasting, you know that I'm passing All these boys I'm waxing, my flow kinda collapsing I been settin' records boy, you can call me Dennis Smittin' flow like a cancer Some called it a sickness and I got all the answers Baby come and get her, yeah she said she's a dancer Once he is a witness, one wish, yeah I grant her I'm the best she can, and she can call me commander Cause she got a miss and I was playin', this is banter Like she went, I'm spittin', she said that I'm like a panda Cause I'm always winnin' You, friends, fun, drink, hot girls, you're hot, drink more Expensive cars, ass, drink, ass, money, you in a tuxedo, threesome, vodka, pussy Drink, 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 you, drink, Vegas, fun, pussy, you, in a tuxedo, this girl, vodka, drink, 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 drink it all, you pussy More tuxedos, more cars, more pussy, more vodka, drink, drink, drink Please drink responsibly Ah, der Osten rollt, Junge Yo, Abendrunde beendet Die Sonne geht auch schon unter Erstmal ein schönes Salithos-Game Nicht hier so'n Schrott, ne? Guck mal hier, läuft nur aus Wie ne gute Frau, die muss auslaufen Der muss grüten, Junge Was ist das denn? Der Weiber dabei? Seid ihr besoffen, oder was? Jawohl Jawohl Was ist denn hier los? Warum ist denn da, warum ist denn da schwarz? Boah Arbeitstier von Kumpel Ja, das ist schwarz wie meine Seele Was sagt man dazu? Premium, ne? 5,6 Liter kriegst so'n Sound raus, Junge Das sieht aus wie Scheib Mischwasser Geh mach mal deinen Vorhaut fest hier Das ist ja nicht mein Auto Feuerwehr Ja, das ist ja noch Ei Jawohl Junge, Prost Junge Ganz vergessene Aaaaaaah Aaaaaaah Eeeh Eeeh Thumbnail, Junge Thumbnail Boom, Junge Was macht er da? Was macht er da? Kann man mal machen, oder? Ist ja nicht mein Bike, ne? Jaa Er bürnt ja einfach meinen Reiz Junge, das ist so dünn wie so ne Jungpfannhaus Aber so warm Ja, Jungpfann heute wärm Oh ja Aaaaaaah Ich weiß gar nicht, was er vorhatte Jetzt gegen das System hier Muss ich machen, Dai Dai? Jaa Eeeh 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 Das ist kein Wirkstoff, ne? Folie, Mensch Bist du Alufolie Junge, mit Anlauf Eeeh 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 Jaa Jawoll, Junge Junge, ich mache ein Was machst du denn da? Ich mein Zeva Ja, geil Eeeh Eeeh Ein paar Zevas, Lieber Ich kann nie genug Zevas haben Junge Das geht Joa, seh ich Besser als ein Doofler Da hast du noch so kleine Blättstückchen im Essen mit drin Geil Wie der Schwabe Ey, für das sieht lecker aus, ne? Das sieht auch so ein bisschen aus wie der Stuhlgang nach dem Saufen Junge, was machst du da? Ich hab mich gesteckt War schön zu fett, ich pass die Kumpel jetzt runter Das ist krumm, das Ding Vielleicht hab ich heute auch Na und, für mich ist auch krumm, funktioniert auch Geh gerade! Ja, ich weiß Ja, ich weiß Joa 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 Das macht's doch jetzt Nein, hör auf Das wird er bereuen morgen Nein Nein Das kann ich nicht mehr fahren Das muss ich bereuen Das ist gut Ei Jawoll Die sind etwas feucht Etwas, etwas transpiriert Was sagen Sie dazu? Nix Hahaha Oh man, das wird nix Oh Junge, Alter Der bringt sich um Hoh Äh Hoh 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 Oh, come on! Na, Hauptsache, die haben keinen Rauchmelder da drüben. Was sagen wir zu dem Ergebnis jetzt? Reifen ist noch gut, kann man noch nehmen. Hält noch mindestens 2500 Kilometer. Ich dachte schon, hier liegt überall Kacke, Junge. Nein, diese Beutel, das sieht aus wie Scheiße. Alter, das sieht aus wie in so einem schwarzen Rapper-Video. Wo ist das, ja, Mann? Mit dem Salat. So, Leute, wie ihr schon seht, das Video Leipziger Abriss 2.0 ist nun fertig. Geht jetzt gleich zum Rendern und ja, ich hoffe, es gefällt euch. War auf jeden Fall eine mega Party. Gebt mir auf jeden Fall ein Like dafür und teilt dieses Video so oft es geht, damit wir noch ganz viele neue Videos davon machen können. Freut mich auf jeden Fall mega, wenn ihr das tun würdet und ich danke euch jetzt schon mal eh für alles, was ihr so supportet habt und mich unterstützt habt. Wir sehen uns beim nächsten Video und ich sag mal, haut rein, Leute. Bis dann. Bis dann. Und...